Hallo! Na? Entschuldige die Verspätung, der blöde Verkehr. Ach, ätzend. Aber schön, dass es geklappt hat, dass du dir die Zeit nimmst. Ist mir wirklich wichtig, dass wir da nochmal drüber reden. Dass da nichts mehr zwischen uns steht, weißt du? Ich wollte es dir auch einfach nochmal persönlich sagen. Du hattest natürlich völlig recht. Ich hätte nicht das gleiche Kleid wie du anziehen sollen. Ich wollte dir wirklich nicht die Show stehlen. Ehrlich. Es war einfach ein ganz dober Zufall. War ja auch nur meine Hochzeit. Ja, eben. Bin ich froh, dass du das genauso siehst. Man kann es auch übertreiben. Ist schon so eine kleine Drama-Queen.